Begrüße dich ganz herzlich zu einem kurzen Live von heute über unsere nächste VIP Schweizerdeutsch Lektion. Also, wir haben immer am Montagabend eine Live-Lektion, immer am Montag am Abend am 8 Uhr. Und es gibt verschiedene Themen, wo wir dort haben, verschiedene Geschichten zu verschiedenen ja, Situationen im Leben. Hallo zusammen, es sind ganz viele, die da zuschauen und winken. Schön, sind ihr da. Eines der Schlüsselwörter in der nächsten Geschichte ist "öpper". Wisst ihr, was "öpper" heisst? Öpper. Öpper kommt mich besuchen. Oder ich habe öpper gesehen auf der Straße, der einen komischen Hut hatte. Oder jemand hat mir geholfen. Jemand Fremder, wo ich nicht weiss, wie er heisst, wo ich noch nie gesehen habe. Dann nachher kann ich sagen, öpper. Und wir haben auch eine Geschichte parat mit dem Wörtli "öpper". Und da hat jemand einen Unfall gehabt und jemand anderer hat dann einen Notruf gemacht und der Krankenwagen ist gekommen und so weiter. Also die Ambulanz ist gekommen und er ist ins Spital gekommen und so weiter. Und ganz viele Leute haben zusammengearbeitet und es ist alles gut rausgekommen. Also jemand hat ein Röntgenbild gemacht, jemand hat dem Patienten geholfen, zum Beispiel Papiersachen auszufüllen und so weiter. Papierkram. Genau. Hast du heute jemanden getroffen? Hast du heute jemanden kennengelernt, mit jemandem geredet, den du nicht kennst? Nach der Lektion haben wir immer ein Live, oder nach dem Live haben wir immer ein Zoom-Treffen und dort können wir auch über verschiedene Fragen reden. Du kannst das testen auf unserer Homepage. Die Geschichte ist noch nicht online. Im Moment hat es noch die Lektionen drauf, die wir schon hatten. Aber morgen, spätestens morgen am Abend, sollte alles online sein und dann könnt ihr das schon online anschauen und ein bisschen lernen. Und ihr könnt euch einschreiben, einen Monat lang unsere Geschichten, unseren Kurs mit diesen Geschichten gratis testen. Das sind immer Geschichten in Dialogform, also wo man ganz viele Sätze hat, wo man gerade so vielleicht kann übernehmen in seinem Alltag. Also ich hoffe, das spricht euch an und ich hoffe, das ist eine gute Hilfe für euch, um immer mehr Schweizerdeutsch zu lernen. Und wenn ihr Hochdeutsch möchtet lernen, dann gibt es das Gleiche am Dienstag am Abend, am 8. Dann machen wir alles noch einmal auf Hochdeutsch. Für die, die gleichzeitig Hochdeutsch lernen oder die zuerst Hochdeutsch lernen. Und wir haben auch ein Zoom-Treffen nach der Live-Lektion, wo wir zusammen üben reden in kleinen Gruppen von 2 bis 3 Leuten. Wir kennen uns schon recht gut. Also die kommen regelmässig, die kennen einander schon und es ist eine gute Gruppe. Okay, es hat mich gefreut, mit euch zu reden oder zu euch zu reden und dass ihr gewunken habt. Und ihr könnt die Informationen finden auf unserem Link Swiss German Online in der Bio. Und vielleicht bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Vielleicht sehen wir uns am Montag. Es würde mich freuen. Tschüss.